Mit Moos und Pflanzen gegen den Feinstaub. Nach Stuttgart und Reutlingen hat jetzt auch die Stadt Tübingen einen sogenannten City Tree errichtet. Und zwar in der Mühlstraße, dort, wo die Feinstaubbelastung am höchsten ist. Die Pflanzen sollen Feinstaub und Stickoxide binden und die Umgebungsluft kühlen. Umgerechnet reinige ein City Tree dieselbe Menge Luft wie 275 Bäume, so die Stadtverwaltung. Oberbürgermeister Boris Palmer verspricht sich davon, dass die Grenzwerte an den kritischen Stellen mit sehr wenig Luftaustausch eingehalten werden. Die Wand kostet die Stadt 33.000 Euro. Für Pflege und Wartung kommen jährlich 3.000 Euro dazu.